Irrenanstalt, mein Schmecker. Ich liebe es. Wenn du drei Krawatten hättest und du müsstest quasi drei Krawatten abgeben, wen würdest du die geben? Ich habe die Entscheidung getroffen. Nick hat mich richtig weggeflasht. Wenn ich ihn so beobachte in der Villa, wo er so guckt, so links, rechts, er sieht die Schönheit, das, was ich auch mache. Und ich sehe genau, wie er es sieht. Weil ich erkenne mich in ihm und das ist so schön. Geh mal zum Nick. Ich will es auch zum Nick. Ich fühle es auch. Ich will es zum Nick. Alles Liebe. Euch auch. Danke. Wer auf der Suche nach der Liebe ist, sollte es natürlich auch merken, wenn er sie längst gefunden hat. Bin ich durch? Ja. Bin ich müde? Bin ich müde gerade, ja. Ja. Ich muss jetzt, ne? Hm? Du bist jetzt, ne? Ich muss jetzt, ne? Ich muss jetzt, ne? Ich muss jetzt, ne? Komm mal mit. Von der Truppe da hinten überflösen. Ja. Ah, was kommt nur alles gut. Ich muss jetzt auch einen halben Tag hier, ne? Einen ganzen jetzt. Einen ganzen Tag jetzt. Was möchtest du denn? Ich hätte Lust, neben dir zu schlafen. Ja. Ich kann es noch nicht ganz beschreiben. Es ist auf jeden Fall irgendwas da zwischen uns, was sich sehr, sehr gut anfühlt. von dem. Ja. Ja. Cutie. I saw the way to set things right. Listen to my own advice. I found a light out in the night. Hätte ich nicht gedacht, ne? Crazy. Ja, voll. Krass. Ich out wait. Oh, gel Naht in the night. I've come to realize. Hey, dear Love, I'm ready now. Hey, dear Love, I'm ready now. Irgendwann merkt man, okay, es passiert, es passiert und dann ist da so, so viel Anspannung ist einfach so weg und explodiert dann. Wow, okay, krass. Wow, krass, was ist hier gerade passiert, was fühle ich eigentlich gerade? Sehr, sehr schön. Oh, was machst du mit mir? Krass. Ja, Dito. Holy Father, we need to talk. Kannst sehr gut küssen. Ja, Dito, sehr einfühlsam. Ich glaube, es hätte mich gewundert, wenn du, ich hätte mich auch sehr falsch eingeschätzt, wenn du auch nicht dieses Gefühl hättest. Das ist alles da drum, wie er anfässt, wie wir uns bewegen, das war schon nicht von schlechten Eltern. It is him I love, it is him. Ich glaube, es ist ihm I love, es ist ihm I love, es ist ihm I love, es ist ihm I love. Ich glaube, es ist ihm I love, es ist ihm I love, es ist ihm I love.